Nun lobet Gott im hohen Thron, ihr Menschen aller Nation. Hochpreiset ihn mit Freudenschalle, ihr Völker auf der Erden alle. Denn sein Erbarmen, seine Gnad, er über uns gebreitet hat. Es wird die Wahrheit unseres Herrn in Ewigkeit ohne Ende wehren. Lob sei dem Vater und dem Sohn, dem Heiligen Geist auf gleichem Thron, im Wesen einem Gott und Herrn, den wir in drei Personen ehren.